Willkommen auf meinem Spielplatz Es ist an der Zeit für Small Feather Games Und die Knarre liegt bereit Ob bei Call of Duty oder Battlefield Ich kenne keinen an, denn der hier noch viel krasser spielt Also los Diabos, hebt ihr Daumen Ihr könnt euren Augen trauen Dieser Let's Player versetzt alle einfach in Staunen Das ist der Halo-Effekt Du findest alles Gute hier Und am Ende des Tages merkst du er ist hier das Alpha-Tier Und damit herzlich willkommen an Nadechikos und Chikas da draußen Der Skyline ist am Start Genauso wie eine kleine Runde Spec Ops The Line In der Nacht In Dubai Ist das nicht motherfucking romantisch? Entschuldigung Kann ich mich nicht verkneifen Mein Kater rennt hier gerade fünfmal in dem Haus Hier hin und her, hin und her, hin und her Wer sich gerade hinlegt, ist unglaublich süß Schüss, süß, süß Egal, wir drücken jetzt Start So, ähm, Kampagne Festplatte Und wir hatten ja, ähm, in der letzten Folge Das Aquatorium, oder wie sie das nennt, äh, eingenommen Und haben jetzt die ganzen LKWs gestohlen Und jetzt sind wir mit dem auf der Flucht Äh, fortsetzen habe ich gerade gedrückt Scheiße Egal Riggs ist der einzige noch lebende CIA-Mann in Dubai Er ist Deltas einzige Chance, die 33. aufzuhalten Und wer waren die anderen? Ähm, die noch da waren Die 33 kontrolliert die Wasserversorgung Boom Boom Stirbt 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 alle Sand Los, ihr stirbt alle Es ist mir scheißegal, was du über mich denkst, du Arschloch Alter Ist ja fetzt, ey Wir können hier nicht halten, keine Deckung Ich komme da durch, aber ihr müsst hier abhören Stirbt Stirbt Der ist auch down Der ist auch down Scheiß Teil da oben Okay, die sind weg Es kommen zu viele Boom Wir versuchen es gerade mit allen Mitteln Alter Jetzt nicht mehr Ich versuch's doch schon Piss dich Moment Wir machen den Umweg Na Kasse, wir sitzen in der Falle Kasse, ja, das wird etwa ein Kostenswort Das ist der Fall Oh, fuck it Scheiße Wer ist das? Sie waren das Das wollte ich nicht Das habe ich nie gewollt Ich wollte doch nur helfen Ich wollte doch nur Dass das Wasser wieder jedem Mann gehört Ich brauche Hilfe hier Ich höre euch doch, ihr Idioten Riggs Sind sie es? Warten sie Hier drüben Riggs Wo sind sie? Ich sehe nie Oh scheiße Moment Ich hole sie da raus Das Wasser ist weg Das ist das Wichtigste Das Wichtigste Scheiße So hatte ich mir das nicht vorgestellt Er hatte recht mit ihm Sehen sie Wenn die Leute Spitz kriegen Was er gemacht hat Erklären uns alle hier den Krieg Und den Verlieren wir So Wird's die Welt nie erfahren Sie sind verrückt Komisch Das hat Gold auch gesagt Was ich getan habe War nicht schön Aber richtig Außerdem Ich komme ja selbst Nicht mehr hier raus Ich will nicht verbrennen Los Walker Tun sie's Bitte Was stehen sie darum Los Wir haben jetzt die Wahl Diesen Idioten Ein Schönes und ruhiges Ende zu geben Verdammt Walker Bitte Ich flehe sie ab Ich glaube nicht Dass er es verdient hat Walker Walker Stirb ehendig Aber wir werden weiter gehen Ohne Zurück zu gehen Noch eine Kugel Im Revolver Mehr ist uns nicht geblieben Mehr Haben wir nicht verdient Walker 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 Kommen Ja Ich bin hier Gott sei Dank Die 33 ist gekommen Bevor wir euch gefunden haben Wir mussten weg Ich dachte schon ihr seid tot Ich hatte Glück Brakes Tot Nein nicht gut Er hat uns angeschissen Alle zusammen Seinetwegen stirbt bald ganz Dubai Die Stadt muss evakuiert werden Schnell Ja Ja Bin gespannt wie du das anstellen bist Lugo Oh Sorry Störe Ich etwas Verdammt Warte Lugo Ich bin unterwegs Ich sorg dafür Dass wir es erfährt Fick dich ins Knie Das werde ich nicht zulassen In keinster Weise Ich bin auf dem Weg Immerhin ist er nicht alleine Das war jetzt doof Das war nicht so Alter ist das creepy Alter Jetzt eine Kugel im Lauf Erinnert mich gerade an einen Film Und zwar Rango Aber du brauchst natürlich nur eine Kugel Nicht wahr Drück schon ab Cowboy Ist das dein Kellerblick Kleiner Ich seh nichts Ich sag der Schnauze Rocker Falls du das hörst Sie haben Lugo Die 33. nackelt mich fest Ich komm nicht durch zu ihm Ich brauch dich hier Hören Sie mich, Lieutenant Ich mache keine Wechse Ergeben Sie sich Oder Lugo Stört Komm schon, Rocker Wo steckst du, verdammt Pau, Bitch Keine Sorge Ich hab sie allesamt erledigt Ich hab dann den Sau vorbei Über mir sind noch welche Leute Ich auch Okay, ihr müsst euch um den schon kümmern Ich kann ihn nicht befehlen Ihn anzugreifen Hab den jetzt mal Deine Fresse Wo sind die auf dem Dach Scheiße Hier ist nix, okay Bam Ah, sieht doch schön aus Mit den Schmetterlingen hier Ich schnauze jetzt Fresse Fuck it Irgendeine Waffe Her damit Die nageln mich hier drüben fest Zurück, wir machen das Ach, Ficken Scheiße Bullshit Jetzt haben wir wieder Den creepigen Ladebalken hier Ladebildschirm Geht gar nicht klar Freiheit ist das Was du aus dem Mast Was mit dir gemacht Was man mit dir gemacht hat Okay Freiheit ist das Was du daraus machst Was man mit dir gemacht hat Teambefehle sind nicht verfügbar Wenn du allein bist Dann kann dir niemand helfen Oh, den ganzen Scheiß nochmal Und tschüss Ich wollte eigentlich Was anderes machen Aber gut Achso Okay Okay Den ganzen Scheiß nochmal Boom Boom Scheiß daneben Okay Okay Ich hab ihn mit dem Visier Okay Jetzt hab ich ihn mit dem Visier Pam Der ist weg Sniper down Das Weite auf dem Dach Ist auch down Alles klar Bei dir Hier auch alles klar Achtung Männer der 33 Data Force Action Die Urung Heute im Handel Pam Ich hab keine Granaten Alter Und jetzt mal Scheiße Weiter Ah Praktisch Okay Weiter geht's Ich hab eine Frage Was sind die acht Furchterregendsten Wörter In der Ra...